أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Yazid bin Sabit war ein Gefährte aus der Schlacht von Badr. Er gehörte dem Stamm Khazraj der Ansar an und dort der Familie Abu Malik bin Najjar. Hazrat Yazids Vater hieß Sahid bin Zahak und die Nawar bint Malik. Hazrat Yazid war der ältere Bruder von Hazrat Zaid bin Sabit. Und Hazrat Yazid bin Sabit hat Dubayya bint Sabit geheiratet. Und es wird über ihn berichtet, dass Yazid bin Sabit während der Schlachten von Badr und Uhud teilnahm, an den Schlachten von Badr und Uhud teilnahm. Sein Märtyrertum geschah im 12. Jahr nach der Hijra während der Ära von Hazrat Abu Bakr am Tage des Yamama-Krieges. Gemäß einer anderen Überlieferung gab es einen Pfeil, das ihn an der Schlacht von Yamama traf und er auf dem Weg dann zurückgestorben ist. Hazrat Yazid bin Sabit überliefert, diejenigen, es gab Gefährten, die beim heiligen Propheten saßen und es ging ein Leichnam vorbei und der heilige Prophet Muhammad stellte sich aufrecht und auch die Gefährten stellten sich hin, bis der Leichnam weg war. Also Yazid bin Sabit überliefert, in einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet Muhammad mit den Gefährten saß und es kam ein Leichnam. Der heilige Prophet Muhammad sah dies und stellte sich aufrecht und auch die Gefährten standen, solange bis der Leichnam nicht weg war. Hazrat Yazid sagt, ich schwöre bei Allah, ich glaube nicht, dass der heilige Prophet Muhammad aufgrund eines persönlichen Problems aufgestanden ist und ich glaube, das war ein Leichnam eines Juden oder einer Jüdin und wir fragten ihn nicht, warum er aufsteht. Ebenso heißt es in einer anderen Überlieferung, Hazrat Yazid bin Sabit überliefert, einige Menschen gingen mit dem heiligen Propheten hinaus. Das ist aus Sunan Nisai, dieses Hadith. Er sagt, dass die Menschen mit dem heiligen Propheten hinausgingen und man sah einen neuen Grab. Das ist eine andere Überlieferung, eine neue Überlieferung. Man sah dort ein Grab, der neu war. Das Grab neu und die Menschen, der heilige Prophet fragte, wer ist das? Und die Gefährten antworteten, das ist
eine Sklavin und der heilige Prophet fragte, wann sie gestorben sei, und sie sagten, dass sie während Mittag gestorben ist, und der heilige Prophet ruhte sich dabei aus. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam stand auf und die Menschen standen hinter ihm, und er sagte viermal Allahu Akbar und leitete das Janaza-Gebet und sagte: Solange ich unter euch weile, wenn jemand von euch stirbt, dann muss ich es Bescheid wissen, denn mein Gebet ist eine Barmherzigkeit für diesen Menschen. Ebenso heißt in einer Überlieferung, Sunan Abi Daud und Ibn Majah haben auch dieses Geschehen überliefert. Ibn Majah sagt, Hazrat Yazid bin Sabit überliefert, und er war der ältere Bruder von Zaid. Wir gingen hinaus mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und als er in dem Friedhof Jannatul Baqi eintrat, sah er ein neues Grab, und er fragte, was ist das für ein Grab, und man sagte, das ist jene Frau. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam sie und sagte: Warum habt ihr mir nicht Bescheid gegeben? Man sagte, sie ruhten sich während Mittag aus und hatten auch gefastet, und wir wollten sie nicht stören und sie aufwecken. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Tut dies nicht, was ich nicht möchte. Ich habe niemals euch gesagt, dass ihr mich nicht stören sollt, wenn so etwas passiert. Wenn jemand von euch stirbt und ich noch am Leben bin, dann sollt ihr mir sofort Bescheid geben, denn mein Gebet für ihn, für diesen Menschen, ist ein Grund der Segnung und der Barmherzigkeit für diesen Menschen. Dann ging der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu dem Grab, und wir stellten uns hinter dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und er sagte viermal Allahu Akbar und leitete das Gebet. Sahih Bukhari überliefert, dass Abu Huraira, in Sahih Bukhari heißt es, Abu Huraira überliefert, dass es eine schwarze Frau gab. Über dieses Janaza-Gebet wird überliefert, dass sie in der Masjid Nabwi die Moschee sauber zu machen pflegte, und sie starb. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sah sie einige Tage nicht und fragte, wo sie sei. Menschen sagten, sie ist schon verstorben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Warum habt ihr dies mir nicht mitgeteilt? Wo ist das Grab dieser Frau? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging zu dem Grab und leitete das Janaza-Gebet. Sunan Ibn Majahs Erklärung, darin heißt es, dass es eine schwarze Frau gab, und Mehjan wird sie auch genannt unter den Gefährtinnen. Sie zählt unter den Gefährtinnen, und es heißt auch, dass der Name dieser Frau Kharqa war oder eine Kunia, dass beide Namen richtig sind. Der nächste Gefährte, über den berichtet werden wird, ist Muawwiz bin Amr bin Jumu. Hazrat Muawwiz gehörte dem Stamm Khazraj von den Ansar Banu Jasham an. Hazrat Muawwiz Vater hieß Amr bin Jumu und die Mutter hieß Hind bint Amr. Hazrat Muawwiz bin Amr bin Jumu hatte mit zwei Brüdern Muaz und Khalaj an der Schlacht von Badr teilgenommen. Ebenso nahm er auch an der Schlacht von Uhud teil. Hazrat Muawwiz bin Amrs Vater, Amr bin Jumu, ist ein Mensch, dessen Söhne aufgrund einer Behinderung, die er hatte, ihn nicht teilnehmen lassen wollten. Als die Schlacht von Uhud anbrach, war Amr bin Jumu derjenige, er sagte zu seinen Söhnen: Ihr habt mich nicht an der Schlacht von Badr teilnehmen lassen, aber nun werde ich in Uhud auf jeden Fall teilnehmen und ihr könnt mich nicht aufhalten. Die Söhne sagten: Nein, sie haben ein verkrüppeltes Bein, sie haben auch gar nicht die Pflicht, dorthin zu gehen unter solchen Umständen. Aber Hazrat Amr bin Jumu stimmte dem nicht zu.
Er ging zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sagte: O Prophet Allahs, meine Söhne lassen mich wegen meinem Bein nicht an der Schlacht teilnehmen, aber ich möchte mit ihnen am Dschihad teilnehmen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte zu ihm: Was dich angeht, so bist du befreit. Allah hat dich befreit von dem Dschihad. Das ist nicht Pflicht, dass du teilnimmst. Aber aufgrund seines Eifers, seines Wunsches, erlaubte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihm die Teilnahme. Hazrat Amr bin Jamuh packte seine Sachen für den Krieg und sagte: O Allah, gewähre mir das Märtyrertum und lass mich nicht erfolglos meine Familie zurückkehren. Und sein Wunsch wurde erfüllt und in dem Feld von Uhud verstarb er den Märtyrertod. Seine Frau Hind hatte ihn und ihren Bruder auf einem Pferd gelegt, den Leichnam der beiden, und begrub beide in einem Grab. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Ich schwöre dem Wesen, das mein Leben in seinen Händen hat. Ich habe Amr gesehen, wie er im Paradies mit seinem verkrüppelten Bein freudig herumläuft. Der nächste Gefährte ist Hazrat Bishr bin Mamur. Hazrat Bishr gehörte dem Stamm Khazraj und der Familie Ubaid bin Adi an von den Ansar. Gemäß einer anderen Überlieferung gehörte er den Banu Salman. Es gibt verschiedene Überlieferungen. Hazrat Bishrs Vater war Hazrat Bara bin Marur und die Mutter war Khulayda bin Qais. Hazrat Bishrs Vater Bara bin Marur gehörte zu den 12 Verantwortlichen der Stammesführer, die ernannt wurden. Hazrat Bara verstarb vor der Hijra, einen Monat vor der Hijra, in einer Krankheit. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach Medina auswanderte, ging er zu seinem Grabe und sagte 4-mal Allahu Akbar. Hazrat Bishr nahm mit seinem Vater an der Schlacht teil und er war einer der erfahrensten Bogenschützen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihn und Waqid bin Abdullah, der von Mekka nach Medina ausgewandert war, zu Brüdern gemacht. Hazrat Bishr nahm an den Schlachten von Uhud, Badr, Hudaybiyah, Khaybar mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Rahman bin Abdullah überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Banu Nazala, es heißt auch in einigen Überlieferungen Banu Salama, wer ist euer Fürst? Und sie sagten: Jad bin Qais. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Weshalb glaubt ihr, dass er euer Fürst ist? Sie sagten: Er ist reicher als wir, er ist ein großer Mensch, deswegen haben wir ihn zum Fürsten gemacht. Dann sagten sie: Er ist aber sehr geizig, das mögen wir nicht, dass er so geizig ist. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Was ist schlimmer als Geiz? Geizig sein ist eine große Krankheit. Er kann nicht euer Fürst sein und deswegen kann er auch nicht euer Fürst sein. Sie sagten: O Prophet Allahs, wer ist unser Fürst, unser Anführer? Nennen Sie ihn. Der heilige Prophet sagte: Bishr bin Bara bin Marur ist euer Fürst. Das ist der Gefährte, um den es gerade geht. Der heilige Prophet sagte: Das ist euer Anführer. In einer anderen Überlieferung heißt es, der heilige Prophet sagte: Euer Fürst ist ein Mensch, der hell ist und Locken hat, Bishr bin Bara bin Marur.
Hazrat Bishr bin Bara heiratete Quesa bint Sefi und hatte Tochter Alia. Hazrat Qubesa nahm den Islam an und machte das Bett an der Hand des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Ibn Abbas überliefert, dass die Juden gegen Aus und Khazraj schon vor der Ankunft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass sie durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam um Gebet baten, dass der Prophet, der kommen wird, möge Allah uns Sieg wegen diesem Propheten gewähren. Aber als dann Allah den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam als Propheten unter den Arabern schickte, waren es die gleichen Menschen, die ihn ablehnten und das ablehnten, was sie zuvor zu sagen pflegten. Das ist die Art und Weise der Leugner, so tun sie das immer schon. Hazrat Maaz bin Jabal und Hazrat Bishr bin Bara, sagte Daud bin Salama zu ihnen: O ihr Stämme der Juden, ihr sollt Gott fürchten und den Islam annehmen. Ihr betetet immer im Namen von dem Propheten, der Mohammed heißen wird und kommen wird, und ihr batet um Sieg. Und Bishr bin Bra sagte: Wir waren Götzendiener und ihr betetet für den Propheten und dass er kommen wird, und jetzt ist er schon gekommen. Und ihr pflegtet uns Zeichen über ihn zu nennen. Nun ist er gekommen, warum glaubt ihr nicht an ihn? Salam bin Mishkam, der Jude, der von dem Stamm Banu Nazir stammte. Er war der Fürst und der Aufseher über die Schätze. Er war der Mann von Zainab bint Haris, die in der Schlacht von Khaybar ein vergiftetes Fleischstück gab. Er antwortete: Jener Prophet hat zu uns nicht das gebracht, was wir erkennen würden. Er ist auch nicht der Prophet, über den wir immer sprachen. Er sagte: Nein, er hat nicht die Male, die wir gedacht haben, und er hat auch nicht das gebracht, was wir erwartet haben. Da sandte Allah diesen Vers nieder: وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ. Das ist der Vers, um den es geht. Das heißt, als dann ein Buch von Gott zu ihnen kam, das jene Lehre, die bei ihnen war, bestätigte, obwohl sie zuvor gegen die ungläubig waren, um Hilfe baten, und als er zu ihnen kam und sie ihn auch erkannten, leugneten sie ihn, verleugneten ihn. Gottes Fluch über die Ungläubigen. Hazrat Zubair bin Awam überliefert, als in der Schlacht von Uhud die Schlacht sich wendete, Blatt sich wendete, war ich in der Nähe des heiligen Propheten und wir waren voller Angst und wir wurden müde. Es war so, dass wir erschöpft und müde wurden und als ob jemand uns müde gemacht hätte. Es gab keinen unter uns, dessen Kinn nicht auf der Brust wäre. Das heißt, die Gesichter, die Köpfe waren unten aufgrund der Müdigkeit und der Schöpfung. Und er sagte: Ich schwöre bei Allah, ich hörte
als ob Mu'attib im Traum gekommen wäre und sagen würde, wenn wir die Entscheidungsbefugnis hätten, würden wir so nicht sterben. Hazrat Mu'attib bin Qushayr war ein Gefährte der Ansar und nahm an der Bai'at Aqba und an der Schlacht von Badr teil. Er sagt, ich hörte, wie er dies sagte und ich lernte diesen Spruch, diesen Satz auswendig. Allah sandte den folgenden Vers dazu hin. Darin heißt es: Da sandte er die Müdigkeit auf euch, damit ihr nach eurer Sorge Freude empfangen möget auf eine Gruppe. Es gab eine andere Gruppe, die voller Sorge waren aufgrund ihres Lebens und sie führten Argwohn gegen Allah und sagten, sollen wir nicht mitentscheiden in großen Entscheidungen? Sprich, die Entscheidung liegt komplett bei Allah. Hazrat Ka'b bin Amr Ansari überliefert, dass an dem Tag der Schlacht von Uhud ich mit 14 Männern meines Volkes zum heiligen Propheten ging. Ich war beim heiligen Propheten und wir waren voller Erschöpfung und Müdigkeit. Und das war eine Müdigkeit voller Freude. Es gab uns eine gewisse Ruhe und es war so, als einige schnarchen würden. Und ich sah, dass Bishr bin Bara bin Marur, der Gefährte, um den es geht, dass aus seiner Hand das Schwert heruntergefallen war, ohne dass er das merkte, und Götzendiener kamen zu uns. Es kann sein, dass er das gefühlt hat, weil in diesem Zustand der Müdigkeit sie waren müde, aber die Waffen hatten sie fest in der Hand. Loas ist das Wort, das benutzt wurde. Hazrat Rimsi Rabi Rahmatullah hat in einem Dars auch dies erläutert. Maratan Noasan. Das sind verschiedene Übersetzungen, die gängig sind. Man kann zusammenfassend sagen, dass euch nach dem Zustand der Sorge eine gewisse Ruhe gegeben wurde, die man als Müdigkeit bezeichnen kann. Ein Zustand des Friedens wurde euch gewährt. Ein Frieden, das wie eine Müdigkeit war. Das bedeutet Amanatan Noasan. Und diese Müdigkeit hat verschiedene Bedeutungen. Das ist ein Zustand zwischen Schlaf und Wachsein. Vor dem Schlafen gibt es eine Schlafphase, wo man in Frieden ist, eine tiefe Entspannung spürt. Und wenn diese Entspannung weitergeht, dann schläft man ein. Wenn man in diesem Zustand aber läuft, dabei ist zu laufen, wird man nicht fallen, weil man weiß, dass das ein schläfriger Zustand war. Aber wenn man dann müde wird und einschläft, dann gibt es keine Kontrolle über die Organe. Und es kann sein, dass einige auch so tief müde waren, dass sie schliefen, trotz des Krieges. Und deswegen kann es sein, dass das Schwert auch hinunterfiel. Man weiß sofort Bescheid, dass man müde wird und dass man wacht auf einmal auf. Allah sagt, wir gaben euch einen Zustand des Friedens, das wie Müdigkeit war, aber nicht so tief, dass ihr einschlafen würdet oder dass ihr keine Kontrolle über euch hättet. Dieser Zustand gab euch Zufriedenheit und Ruhe, aber ihr wart trotzdem wach.
Also Abu Talha sagt, und im Bukhari heißt es, am Tag von Uhud während der Schlacht verfiel eine Müdigkeit. Das ist die Müdigkeit, um die es geht. Und er sagt, das Schwert war dabei zu fallen, aber ich nahm es zu mir. Dieses Hadith zeigt, dass es nicht eine so tiefe Müdigkeit war, dass die Gefährten ihre Waffen verloren oder dass sie einschliefen. Das war eine gewisse Ruhe, die sie empfanden, aber sie hatten immer noch Kontrolle über ihre Körperteile und sie hielten ihre Waffen fest. Das heißt, das war ein temporärer Zustand der Ruhe, den sie spürten. In Tirmizi, Babu Tafsir, heißt es, als Abu Talha radiallahu anhu überliefert, am Tag der Schlacht von Uhud sah ich, dass jeder müde wurde und die Köpfe nach unten gingen. Und aufgrund der Erschöpfung war müde. Und Allah gab uns diese Ruhe zu diesem Zeitpunkt. Und das war ein Anblick. Und das war nicht ein Zufall, dass wir müde wurden, sondern das war ein Zustand, also Tirmidhi Rabbi hat geschrieben, dass die Mujahideen, die mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam waren, in der Schlacht gegen den Feind, bekamen vom Himmel eine gewisse Ruhe geschenkt und eine Sache umhüllte sie, die sie auch benötigten. Diese Ruhe, diese innere Ruhe benötigten sie, um sich zu erfrischen, um sich zu erholen. Sie hatten nicht die Möglichkeit zu schlafen. Und wenn ein solcher Zustand kommt, also eine Erschöpfung kommt, dann gibt es solche Zustände, die kommen. Das ganze Volk hatte diesen Zustand. Und wenn der Feind vorne ist und man im Kampf ist und dann eine solche Ruhe bekommt, dann ist das kein Zufall, sondern das ist ein Wunder, das Gott gab. Eine besondere Ruhe, die Gott ihm gewährte. Hazrat Bishr ging am Tag der Schlacht von Khaybar mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und aß von dem Fleisch, das eine jüdische vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gegeben hatte. Als Bishr dieses Fleisch aß, war er noch nicht weg von seiner Stelle, als seine Körperfarbe sich änderte und wie schwarz wurde und er gelähmt war 1 Jahr lang und danach starb. Und es heißt auch, dass dieses Gift so stark war, dass er sofort starb, gemäß einer Überlieferung. Also Bishr bin Bara, als er verstarb, war seine Mutter sehr betrübt und sie sagte zum heiligen Propheten, O Prophet Allahs, Bishrs Tod wird Abu Salma töten. Können die Toten sich erkennen? Werden die Toten sich erkennen? Kann man Bishr grüßen mit einem Salam? Der heilige Prophet sagte, ja, o Mutter von Bishr, ich schwöre bei dem Wesen, der mein Leben in seinen Händen hat, genauso wie Vögel sich erkennen, werden sich die paradiesischen Bewohner gegenseitig erkennen. Das heißt, sie werden sich erkennen, diejenigen, die gestorben sind, und du kannst den Salam überbringen. Und das heißt eine Überlieferung, dass in dem Stamm von Abu Salma, wann immer jemand verstarb, die Mutter Bishr kurz vor dem Tod der Menschen zu ihnen sagte, O du Person, Salam auf dich. Und er sagte auf dich auch Salam. Dann sagte sie, grüße Bishr von mir und sage ihm Salam, weil du kurz vor dem Sterben bist. Und immer wenn ein Mensch aus ihrem Stamm kurz vor dem Sterben war, überbrachte sie das Salam ihrem Sohn. Das ist ein Stamm gewesen, Banu Salma. Hier geht es nicht um die Feinde, sondern es geht um den Stamm Banu Salma.
Das ist eine Art und Weise. Bishirs Tod wird Abu Salma töten, Banu Salma töten, heißt, dass das eine große Sorge ist, die wir durchmachen, und kann man Bishr grüßen, und der Heilige Prophet sagte, ja, das kannst du. Und so tat sie das, indem sie jedem das Salam überbrachte und zu überbringen sagte, der kurz vor dem Sterben war. Gemäß einer Überlieferung heißt es, dass die Schwester von Bishr zum heiligen Propheten kam. Der heilige Prophet sagte, ich habe mit einem Bruder etwas Fleisch gegessen und ich sehe, wie ich darunter leide. Über dieses Ereignis hat Hazrat Muslim in seinem Tafsir auch gesagt, eine jüdische Frau fragte die Gefährten, was mag der heilige Prophet am liebsten am Fleisch? Und die Gefährten sagten, er mag Fleisch von der vorderen Hälfte einer Ziege. Und sie schlachtete eine Ziege und machte Kebab daraus, und diese jüdische Frau, und mischte Gift hinein und versuchte den heiligen Propheten zu vergiften. Als nach dem Sonnenuntergang der heilige Prophet nach dem Maghrib-Gebet nach Hause ging, sah er, dass zurück zu seinem Lager ging, da sah er, dass eine Frau dort saß. Der heilige Prophet sagte, was tust du hier? Sie sagte, oh Vater von Qasim, ich habe ein Geschenk gebracht. Der heilige Prophet sagte zu einem Gefährten, nimm, was sie gibt. Er saß, um zu essen, da kam auch dieses Fleisch. Der heilige Prophet aß davon ein klein wenig, und ein Gefährte, Bishr bin Bara bin Marur, aß auch davon. In den Geschichtsbüchern wird er manchmal auch Bashir bin Bara genannt, statt Bishr bin Bara. Also Muslim hat hier Bashir bin Bara gesagt, aber hier ist Bishr bin Bara gemeint. Auch andere Gefährten wollten essen, da sagte der heilige Prophet esset nicht, denn mir wurde bekannt gegeben, dass ein Gift in dem Fleisch ist. Das heißt, er hatte nicht Offenbarung gehabt, sondern er schmeckte hinaus, dass da etwas nicht stimmt, und wusste, dass da Gift ist. Hier wurde diese Redewendung also verwendet. Das heißt, nicht seine Hand sprach, sondern er schmeckte dies hinaus. Er hatte dies geschmeckt, dort Gift vorhanden ist, und der nächste Satz zeigt dies. Bashir sagte, also Muslim sagt, erklärt dies weiter und sagt, dass auch im heiligen Koran ein Ereignis vorhanden ist über Moses a.s., über eine Wand, die fallen wollte. Das bedeutet, das ist eine Redewendung, das bedeutet, dass diese Wand kurz vor dem Fallen war. Auch in dieser Redewendung, wo der heilige Prophet sagte, meine Hand hat mir das gesagt, das ist eine Redewendung. Und Bashir sagte daraufhin, also Bishr bin Bara, jener Gott, der ihnen Respekt gewährt hat, ich schwöre bei ihm, ich glaube auch, dass hier Gift drin ist. Ich wollte dies wegschmeißen, aber ich dachte, wenn ich das tun werde, dann werden sie das vielleicht nicht gutheißen und ihr Essen nicht mehr genießen. Aber ich dachte, dass hier was drin ist. Und als der heilige Prophet dies hinunterschluckte, habe ich dies auch hinuntergeschluckt, obwohl mein Herr sagte, dass ich Zweifel habe, dass hier Gift drin ist und der heilige Prophet dies nicht essen möge. Aber kurz darauf ging es Bashir schlecht, und es heißt in einigen Überlieferungen, dass er dort in Khaybar schon verstarb. In anderen Überlieferungen heißt es, dass er einige Zeit krank blieb und danach verstarb. Daraufhin gab der heilige Prophet dieses Fleisch einem Hund, welcher verstarb. Und der heilige Prophet rief diese Frau und fragte, hast du dort die Ziege vergiftet, das Fleisch? Und sie fragte, woher weißt du das?
Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, diese Hand hat mir das gesagt, und die Frau wusste, dass das Geheimnis gelüftet war, und sagte, ich habe dieses Fleisch vergiftet. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte sie, wieso hast du dies getan? Was hat dich dazu verleitet? Und sie sagte, mein Volk hat gegen ihr Volk gekämpft und meine Familie ist dabei umgekommen. Und in meinem Herzen kam der Gedanke, dass ich sie vergifte. Wenn das ein menschliches, wenn sie Menschen sind, normale Menschen sind, werden sie sterben, aber wenn sie ein Prophet Allah sie retten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hörte das und vergab ihr, und sie hätte eigentlich getötet werden sollen, aber er gab ihr diese Strafe nicht. Dieses Ereignis zeigt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam selbst diejenigen, die ihn ermorden wollten und seine Gefährten ermordeten, ihnen vergab. Und erst dann die Leute bestrafte, wenn in der Zukunft viele Fitnas entstehen könnten davon. Es gibt den Eindruck, einige Feinde sagen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aufgrund dieses Giftes starb. Und auch einige Geschichtsbücher sagen dies und haben dies diskutiert. Andere sagen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auch ein Märtyrer ist, und weil das ein Gift war und er aufgrund der Auswirkungen dieses Giftes verstarb. Doch das ist nicht die Wahrheit. Unsere Research Cell hat auch dazu geschrieben, und das kann ich hier vortragen. Sie sagen, dass es Ahadith-Bücher gibt und Geschichtsbücher gibt, aber eine Sache ist klar, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht den Tod aufgrund dieses Giftes starb. Denn er hat überhaupt, wenn jemand dies behauptet, hat er überhaupt keine Ahnung von den Überlieferungen. Dieses Ereignis war im 6. Jahr nach der Hijri, während der Khaybar-Schlacht. Und 4 Jahre blieb der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam am Leben. Hat ein volles, freudiges Leben geführt, ging auch zu Schlachten und ging seinen Gottesdiensten und seinen Aufgaben nach. 4 Jahre danach hatte er Fieber und verstarb danach. Und kein vernünftiger Mensch kann sagen, dass er aufgrund dieses Giftes 4 Jahre später starb. In Bukhari und anderen Hadith-Büchern gibt es ein Hadith, was falsch verstanden wurde, und deswegen die Leute dies denken, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aufgrund dieses Giftes starb. In dem Bukhari-Hadith heißt es, ich zitiere die Übersetzung, Hazrat Aisha radhiyallahu anha sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam während seiner Todeskrankheit hatte, Aisha, das Essen, was mir gegeben wurde beim Khaybar, habe ich immer gespürt, und ich spüre, wie meine Nerven aufgrund dieses Giftes kaputt gehen. Das ist dieses Hadith, aufgrund dessen die Leute denken, Muslime, auch muslimische Exegeten denken und Muhaddithin denken, dass das eine Krankheit war, die aufgrund dieses Giftes vorherrschte und der heilige Prophet und deswegen starb. Und sie sagen auch, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam deswegen den Märtyrertod erlangt hat, obwohl diese Überlieferung dies nicht bestätigt. Hier ist von einem Schmerz die Rede, über das der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesprochen hat, und jeder weiß, dass es körperliche Schmerzen gibt, Krankheiten gibt, die zu einer Zeit rauskommen. Das Fleisch, das er bei Khaybar aß, wenn man die Überlieferung betrachtet, dann sehen wir, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dieses Fleisch nicht geschluckt hatte. Auch wenn er es geschluckt hätte, zeigt sein Leben, das er danach führte, beweist, dass das nicht der Grund seines Todes war. Natürlich hat er davon Schaden erlangt, und eine Krankheit auf seinen Magen hatte Auswirkungen darauf. Oder die
der Darm, und das ist eine natürliche Sache, dass das Auswirkungen auf den Menschen hat. Und dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass er beim Schlucken auch Probleme hatte, weil er aufgrund dieses Giftes auch, das Gift hatte diese Organe geschädigt. Und es heißt in den Büchern, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wusste, dass dort Gift ist und er deswegen die Gefährten auch davon abhielten, das zu essen. Und die Frau kam und sagte, ich habe deswegen dieses Fleisch vergiftet, damit, wenn sie ein von Gott gesandter Prophet sind, werden sie überleben, sonst werden sie sterben. Das heißt, die Juden sagten, dass er sich gerettet hat und deswegen ein Prophet war. Diese Frau hat das gesagt und die heißt sogar, dass diese Frau den Islam angenommen hatte. Wie auch immer, die Juden haben das als Wunder gesehen. Deswegen kann man nicht sagen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aufgrund dieses Giftes verstarb. Übrigens werde ich in Zukunft berichten. Nun werde ich über 2 Verstorbene sprechen, deren Janaza ich nach dem Freitagsgebet verrichten werde. Das ist Janaza Raib. Der erste Verstorbene ist Tasir Ahmad Sahib, der Sohn von Ali Muhammad Sahib Rajanpur. Er ist am 21. November 2019 im Alter von 63 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Die Ahmadiyyat kam durch seinen Urgroßvater Muhammad Din Sahib. Er war in Tahsil Zira, Zilla Firozpur. Er hatte seinen Bruder Elahi Bakhsh Sahib mit seinem Bruder 1907 mit Arif Bait gemacht, nahm an der Jalsa-Salana 1908 in Qadian teil und konnte den ersten Kalifen treffen und machte das Bait an seiner Hand. Der verstorbene Nasir Sahib war Naib Amir Rajanpur, Naib Zaim Ansarullah Sadr Jamaat. Er betete stets pünktlich. Er hatte seine ganze Familie im Haus. Alle Brüder und Kinder rief er zum Namaz auf. Das war ein großes Anwesen, wo alle lebten. Und er ließ alle aufwecken für Gebet und rezitierte den Heiligen Koran. Fragte auch alle anderen, ob sie rezitiert haben. Und ermahnte sie dazu. Las die Bücher des Verheißten Messias al-Islam selbst und ließ auch seine Kinder und seine Verwandten lesen. Seine Brüder, seine Neffen. Hörte regelmäßig die Khutbah auf MTA. Und sorgte dafür, dass seine ganzen Verwandten in dem Anwesen auch die Khutbah hörten. Trotz großer Feindschaft im Dorf machte er Tabligh. Auch wenn es seine Familienmitglieder sagten, dass man vorsichtig sein soll, sagte er, wie werde ich denn vor Gott treten können, wenn ich nicht die Botschaft seines Gesandten überbracht habe. Er war Musi, er hat eine Frau und eine Tochter und 3 Söhne hinterlassen. Ein Sohn, Khalid Ahmad Sahib Murabi Silsila, in Mali. In Westafrika dient er. Und dort, er konnte auch nicht am Janaza-Gebet teilnehmen, aufgrund seines Dienstes. Möge Allah seine Ränge erhöhen und ihm vergeben. Und auch seinen Nachkommen die Möglichkeit geben, seine guten Werke fortzuführen. Das zweite Janaza ist von Ataul Karim Mubashir Sahib, Sohn von Aladita Sahib von Sheikhupura, der in Kanada lebte. Er ist am 13. November im Alter von 75 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Die Ahmadiyyat kam durch seinen Vater, Mir Aladita Sahib, der im Jahre 1934
an der Hand von Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu das Bai'at machte, und nachdem er Ahmadiyyat annahm, hat er wie ein Waqf sein Leben verbracht, machte immer Tabligh und hatte viele Menschen zu Ahmadiyyat eingeladen, hat mit dem Geist des Waqfs der Jamaat gedient. Im Jahr 2007 er hat viele Dienste geleistet, solange er in Pakistan auch war, in Lahore. In 2007 ging er nach Kanada, war Sekretär Ishaat in seiner Jamaat. Er hatte Lungenkrankheiten und bekam Sauerstoff künstlich dazu, und in seinem Rollstuhl ging er immer zum Gebet, solange es ging, und kämpfte gegen seine Krankheit ohne ein Wort des Jammerns. Hat eine aufrichtige Bindung zum Khilafat und zur Jamaat, eine liebevolle Bindung und war sehr klug und voller Aufrichtigkeit, und alle Familienmitglieder sagten, dass er sehr liebevoll war, allen half, niemals sich beschwerte über jemanden und mit allen eine freundschaftliche Bindung pflegte. Er war Musi, er hat eine Frau und 2 Töchter und 2 Söhne hinterlassen. Ein Sohn, Ataul Manan Tahir Sahib ist Murabi Silsila, er ist Nazir Sadr Anjuman Ahmadiyya Büro. Dort dient er. Jazib Ahmed, ein Sohn, ist in der Jamia Ahmadiyya Kanada und lernt noch. Er ist der ältere Bruder Abdul Karim Qudsi Sahib, ein großer Poet der Jamaat. Möge Allah ihm vergeben und seine Ränge erhöhen und seinen Kindern die Kraft geben, seine guten Taten fortzuführen. Amen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.